Eine Frau geht mit ihrem Hund zum Tierarzt, weil das Tier jede Nacht so laut schnarcht, dass niemand im Haus mehr schlafen kann. Der Tierarzt hört sich das Problem an und sagt schließlich, ganz einfach, binden Sie dem Hund ein paar Lorbeerblätter an den Schwanz. Das wirkt Wunder. Gesagt, getan. Und tatsächlich, schon in der ersten Nacht herrscht absolute Ruhe. Der Hund schnarcht kein bisschen mehr. Da denkt sich die Frau, wenn das beim Hund funktioniert, klappt es bestimmt auch bei meinem Alten. Also schnappt sie sich ein paar Lorbeerblätter, bindet sie heimlich fest und wartet gespannt auf die Nacht. Mitten in der Nacht wacht der Mann auf, geht verschlafen ins Bad, entdeckt den Schmuck und ist völlig verwirrt. Er greift sofort zum Telefon und ruft seinen besten Kumpel an. »Du Bernd, wir waren doch gestern auf den Kegelabend, oder?« »Ja, klar.« »Und danach waren wir doch noch im Puff, stimmt's?« »Ja.« Der Mann macht eine lange Pause, seufzt und fragt dann, »Sag mal, hast du zufällig auch was von einer Siegerehrung mitbekommen?«